zum König! Ins Gesicht. Sie haben dich noch nie gemocht. Das ist die Rache für meine Taten. Haben wir die Schlacht gewonnen? Ja, wir haben gesiegt. Dann ist der Krieg beendet. Hast du noch einen letzten Wunsch? Tipp mir mein Gesicht und wein. Kämpfe stets für das Gute. Verdinge dich nicht für das Unrecht. Schütze das Unschuldige. Richte das Böse. Wir danken dem Orden für seine Hilfe in der Schlacht. Ich danke euch, mein Herr. Es war mir eine Ehre, gemeinsam mit euch gekämpft zu haben. Jetzt beginnt ein neues Leben für mich und Ophelia. Naja, ich will froh sein, aus diesem Dreck von Land herauszukommen. Hier gibt es nur noch Chaos und Tod. Die Schlacht ist zu Ende. Wenn ihr diese Männer tötet, ist das Mord. Mein Herr, vielleicht sollten wir... Wie ist die Ordensburg im Norden? Groß. Riesengroß. 100 Brüder leben dort und der Rest von ihnen streift durchs Land, so wie Rohan und ich und früher Justus. Du vermisst deinen Gefährten, nicht? Ja. Das heißt Bruder. Was meint ihr, Herr? Justus war ein Bruder. Und du brauchst mich nicht herwenden. Du gehörst jetzt zum Orden. Ich bin dein Bruder und du bist meine Schwester. Bist du dann auch mein Bruder? Du bist meine Frau. Ich muss dich nicht Schwester nennen. Zumindest hoffe ich das. Darf ich offen mit euch sprechen? Justus hat abends am Feuer oft mit mir gesessen und darüber gesprochen, wie der Orden sich verändert hat. Entschuldig dich, wollte nicht.
Früher war der Orden ein Werkzeug der Götter, Gerechtigkeit walten zu lassen. Die Ordensmänner waren die Schutzpatrone des einfachen Volkes. Jetzt sind sie nur noch plündernd und mordend durchs Land ziehende Drecksäcke, die sich für den Bestbezahlenden als Söldner verdingen. Justus hatte stets gehofft, dass der Orden zu seinen alten Wurzeln zurückkehrt. Aber auch er wollte trinken, fressen und ficken. Aber ohne Geld? Nun, das besiegelte sein Schicksal. Was habt ihr denn vor, wenn wir im Norden sind? Ich werde mit Ophelie dort bleiben. Sie wird unser Kind austragen. Wir werden ein gutes Leben haben. Lass sie doch in Ruhe! Halt die Fresse! Du bist auch gleich dran! Manche von uns macht der Krieg zu Göttern, andere zu Sklaven. Du, mein Freund, wirst jetzt spüren, wo dein Platz ist. Kämpfe stets für das Gute. Ich kämpfe stets für das Gute. Verdinge dich nicht für das Unrecht. Ich verdinge mich nicht für das Unrecht. Schütze das Unschuldige. Ich schütze das Unschuldige. Richte das Böse. Ah!
Und? Hat er den letzten noch erwischt? Jeden einzelnen. Du behauptest ernsthaft, Rowan den Rächer gekannt zu haben? Lass dir nichts erzählen. Das ist nur Geprahle. Ein Mann des Ordens. Ist noch Platz an eurem Feuer? Ein Ordensmann ist uns stets willkommen. Der Orden des Rowan dankt euch. Der sie traute.